Hässlichen Willkommen in the Schrift. Lernen, verstehen. Vorher, wir sprechen über Bhagavad Gita, der Hintergrund. Woher kommen die Bhagavad Gita, das wir muss ein bisschen sprechen. Ohne vielleicht viele weiß es, diese Geschichte vom Mahabharata. Viele weiß es nicht. So einmal in kurz, ich möchte diese Geschichte sagen. Und auch die metaphysische Bedeutung. Das ist eine Schrift, so wie Bibel auch, aber ein bisschen mehr detaillierte, die ganze Charakter in Mahabharata gibt in alle Menschen. Eigentlich, das ist, ich gehe nicht ganz Ursprung, ganz oben, ganz Anfang. Woher dieser Konflikt hat gefangen an zu Menschen. Von diesen Teile, wir sprechen in Mahabharata. Das ist die dritte Generation. Vorher vielleicht besser noch ein paar andere Informationen, dann wer hat geschrieben, dieser Kommentar, wer hat geschrieben, die hat geschrieben. So, Vedabhyas, ein Rishi. Und dieser Rishi ist nicht nur ein normales Rishi, aber eine besondere, dass dieser Rishi viel früher ein Ding, was hat gehört, dass kann genau sagen, kann nochmal wiederholen. Und Vedabhyas nicht ein Rishi, in jede Mal nach dem Jastörung ein Vedabhyas kommt und erteilen die Vedas. In Dapar Yuga und Kali Yuga, das gibt die 4 Vedas. Mehr nicht. Aber in anderen Yuga gibt mehrere Vedas. Und diese Vedabhyas, wir teilen die Vedas. Das ist, weiß es, was ist die Gottes Entscheidung und so viele Vedas bringt. So über Bhagavad Gita, this is gekommen from the Mund von Krishna. Hat gesprochen über Bhagavad Gita und alle Sachen und alle Rishis, auch Gott und Aspekt von Gott, Göttin möchte, dass diese Bhagavad Gita sollte kommen in diese Welt und alle, besonders alle Menschen, genau wissen, was ist Bhagavad Gita. Und so habe ich gebetet zu Vedabhyas, der bitte schreiben. Dann Vedabhyas hat gesagt, okay, ich kann schreiben, ich kann diktieren. Aber Ganesha, this elephant Gesicht, Aspekt von Gott. Das Ganesha kann schnell schreiben. Oder kann auch, man kann sagen, Stenografie. Kennt die Stenografie. Aber nicht dieselbe Stenografie, was hier wir lernen. Das ist ein bisschen noch feinere. Das kann sehr schnell schreiben. Dann alle haben gegangen zu Ganesha und haben gebetet, bitte Vedabhyas diktieren und sie muss schreiben. Sie kann einzige Person so schnell kann schreiben. Dann Ganesha hat gesagt, okay, eine Bedienung. Kann nicht halten, Mund. Spontan muss diktieren.
Wenn einmal Pause machen, dann mache ich nichts weiter. Dann alle Rishis haben gegangen zu Vedabhyas und haben gesagt, Ganesha hat gesagt so. Dann Vedabhyas ist ein bisschen Gedanken gemacht. Das ist sehr gefährlich. Dann hat gesagt, okay, ich mache keine Pause, aber ich sage Ihnen ein Ding. Die Ganesha schreiben vorher dasselbe Wissen. Verstehen. Bhagavad Gita und dann schreiben. Bisschen schlau gemacht. Und dann, okay, beide Seiten ein Verständnis. Und dann, okay, Ganesha schreiben und welche die Menschen ist eine Sutidhar heißt. Sutidhar bedeutet, dass einmal eine Sache hören, sofort lassen im Gehirn bleiben. Ewig. So, diese Mahabharata, vorher kommt die Bhagavad Gita, this Mahabharata, da ist die zwei Brüder. Ein blind und andere ist blass. Ein heißt Dhritarashtra, andere ist Pandu. Generell, das ist eine indische Tradition, ältere Sohn oder die älteste Sohn, egal, das ist ein Blind oder so, das älteste Sohn sollte König sein. Und genauso passiert, der Dhritarashtra war blind. Und warum hat blind geworden, das ist auch ein Grund ist da. Wir gehen eine Generation vorher, dort Bhishma ist der Großvater. Das ist der Urgroßvater von den Pandavas oder Kauravas. Das ist der Dhritarashtra's Großvater. Oder Pandus Großvater war Bhishma. Und hat gestellt vom einen König 3 Doktor. Hat gestellt, beraubt. Das sind 2 Brüder, sein 2 Neffe, wer Gesundheit liegt nicht in Ordnung. Aber trotzdem von der Generation sollte, geht weiter von diesem Grund, hat diese 3 Prinzessinnen geraubt und gekommen und mit seinen 2 Neffen Hochzeit organisiert. Aber von den 2 Brüdern, hat heiratet diese 3 Tochter, 3 Prinzessinnen. Ein wäre krank, hat keine Möglichkeit zu Kinder haben und andere wäre impotent. Auch keine Möglichkeit zu Kinder haben. Und dann Bhishma mit seiner Mutter, mit anderen älteren Leuten von dieser Familie gesprochen. Und was machen wir jetzt? Bhishma hat gesprochen. Dann alle haben entschieden, einzige Person ist da, das ist Vedabhyas. Man Vedabhyas bringt die Kinder von diesen 3 Prinzessinnen. Dann diese Kinder sind gut und eine sehr gute Gehirnkraft und so kommen. Aber das ist nicht die sexuelle Verkehr, das ist eine spirituelle Verkehr, dass diese stattfindet. So von diesem Grund, das ist keine Blamage oder so, das ist passiert so. Es gibt viele, viele heilige Menschen in dieser Welt so gekommen, so wie Christus, so wie Krishna, so wie viele andere heilige Menschen ohne sexuellen Verkehr haben geboren. Das ist der Segen von Gott, so passiert. So erster Moment, wann gesprochen mit Vedabhyas, Rishi Vedabhyas, wir haben
gesagt die Bhagavad Gita, Bhishma gegangen, andere auch, sie muss einverstanden sein, ohne diese Generation, diese Generation geht kaputt. Dann kein mehr Leute steht dort. Dass die beiden Brüder sind keine Möglichkeit zu Kinder haben, so dann Vedabhyas wäre Einverständnis. Und Vedabhyas geschrieben in Mahabharata, ist ein sehr großer Mann und dunkle Farbe, die Hautfarbe ist dunkel und ein bisschen sehr stark, großer Mann. Und so wann ist das Moment, diese drei Königin Ambalika. Amba ist die älteste, in Ambas Zimmer gegangen, sofort Amba hat so viel Angst gehabt zu sehen, und Augen zugemacht. Und dann, hat seine spirituelle Kraft gegeben, Vedabhyas. Dann habe ich gegangen, nächstes Zimmer zu Ambalika. In Ambalikas, wenn Ambalika habe gesehen zu Vedabhyas, dann sie wäre ganz blass geworden. Und so beide Sohn gekommen, geboren, ein ist blind, Amba Sohn, dass Amba wird Augen zugemacht in Angst, dass die spirituelle Energie kann nicht richtig gekommen fließen und so blind, Augen, durch Augen, diese Energie hat nicht gegangen zu diesem Sohn, Dhritarashtra. Und so wäre blind geboren und andere ist die Pandu, wird blass geworden. Seine Mutter war blass geworden, so die Energie gar nicht richtig in die Blut oder so hat gefließen. Und so, wird blass geworden. Und dritte hat auch ein Kind, das ist nicht so viel große Rolle in Mahabharata. Ist die Dashiputra oder eine Dienerin, Sohn von einer Dienerin geworden. Vidur heißt. So drei Brüder, nicht vom selben Mutter. Erste ist der Dhritarashtra, der älteste Sohn, blind. Und zweite ist die Pandu, blass. Und andere ist die normal, aber hat keine Chance in diese Politik oder in diese Königsreich kommen. So, Dhritarashtra, König geworden, und hat 100 Sohn und ein paar Tochter geboren. Und Pandu ist auch, Pandu hat eine, was ist Kars? Flug gehabt. Die Moment ist blass, die Moment sexuelle Richtung geht, und dann sofort gestorben. Und von diesem Grund, drei Sohn vom Pandu haben geboren von der Gnade, vom Segen von verschiedenen Aspekten von Gott. Zum Beispiel, erster Sohn heißt Yudhishthira. Yudhishthira hat geboren von der Segen, hat gegeben, und diese Zeit, seine Mutter hat nicht geheiratet. So erster Sohn, hat nichts richtig akzeptieren. Und so, wäre Virgin, aber Kind hat gekriegt vom Sohn. Sohn hat gegeben einen Segen, dass du kriegst einen Sohn von mich. Ein sehr schön und sehr stark, aber sie wäre nicht geheiratet von diesem Grund. Sie hat gegeben diesen Sohn, wann hat geboren, dann hat gegeben in die Wasser. Und dann der Sohn hat gegangen zu einer niedrigen Klasse Leute und dort wachsen. Dann sie hat geheiratet und dann die Kunti hat gemeditiert. Das ist heißt Vedajala Buddhi Kunti. Sie hat eine sehr gute Intelligenz
und immer sie haben meditiert und alle die Aspekte von Gott war sehr zufrieden mit. So Jama ist die Gerechtigkeit oder Kontrolle. Das ist der Aspekt von Gott, wer hat die Kontrolle. Und wer spricht nichts Lügen und so. Und hat gegeben ein Segen und von diesem Segen ist das richtige Kind nach dem Hochzeit gekommen, das ist Yudhishthira. Dann die zweite ist die Pavan. Pavan ist die Gott vom Luft. Wer kontrolliert Luft? Heißt Pavan. In Pavan Putra. Pavan hat gegeben einen Segen und von Pavan hat gekommen das zweite Kind, das ist Bhima. Und Indra, der König in Hindu-Mythologie, der König vom Himmel, Indra, hat gegeben einen Segen und hat geboren Arjuna. Diese drei haben gekommen und diese anderen zwei Brüder, eigentlich 5 Söhne, aber dann nachher diese letzten zwei haben geboren vom sexuellen Verkehr mit anderer Frau, zweite Frau. Und dann Pandu hat bald gestorben, aber diese 2 Söhne gekommen, das ist Nakul und Sahadeva. Diese 5 Brüder, immer eine Einheit und beliebte von Krishna. Krishna war auch verbannt von beiden Familien, das ist die 100 Sohn und paar Tochter von Dhritarashtra. Krishna ist der Verband von beiden Seiten, von Dhritarashtra und sein 100 Sohn und Tochter heißt Kuru, Kauravas, heißt Kauravas. Und Pandus 5 Sohn heißt Pandavas. So, diese 5 Brüder immer möchte was Krishna sagen und so ein Leben oder ein Königsreich führen. Und die Kauravas möchte immer ein Königsreich mit genießen, materielle genießen, mit Verhaftung und so. Und so beide in ein Königsreich wachsen, selbe Guru was trainieren vom Schrift und auch Bogenschützen. Und wie man kämpfen, die alle Königsfamilie vorher, ganz Anfang, alle die Prinz gehen zu diesem Guru und lernen alle diese Sachen. Generell, das war so in dieser Zeit Gewohnheit so. Und so Dronacharya, der Guru bedeutet nicht die spirituelle Richtung, aber hat trainiert, wie man muss kämpfen, wer richtig gut Bogen kann schützen und diese Sache. In jeder Richtung, Bhima war sehr stark, Yudhishthira war sehr intelligent, Arjuna, die Beste, kann schießen, die Bogen, und so sehr beliebt von Dronacharya. Aber andere Seite, die 100 Sohn von Dhritarashtra, sein Vater ist der König und von diesem Grund extra paar Vorteile haben gekriegt. Und das war der Wunsch vom Blind König Dhritarashtra, dass nach seinem Tod möchte Duryodhana sollte König sein. Aber eigentlich Yudhishthira ist der Älteste. Und so ganze ältere Menschen, Bhishma, alle möchte
that Yudhishthira sollte nächste König sein, Thronkönig sein. Aber Duryodhan möchte nicht. Ist immer Eifersucht mit diesen Pandavas. Und hat probiert vielmal, wie kann toten. Vielmal hat gegeben die Gift zu Bhima. That Bhima ist sehr stark. Und Bhima muss gestorben bald. Aber Gott schütze und so nichts passiert so. Immer diese Pandavas haben nichts gestorben von alle diese Intrige. Intrige. Und so einmal, when Duryodhan saying that keine Chance that Yudhishthira is the eldest und sollte König sein, und so hat geprobiert, die alle 5 Brüder in ein Haus gebaut mit hochexplosive Sache. Viele die Chemie und hochexplosive Sache und habe geschickt, die 5 Brüder dort wohnen. Denn wir sind so Freunde und eine selbe Familie und so. Bitte, wir haben gebaut ein schönes Haus, von dem wir gehen vor ein paar Tage Urlaub dort. Aber beide haben nicht gereicht in diesem Haus, aber eine Chandal-Familie, eine niedrige Kastenfamilie, genauso 5 Brüder und Mutter, alle haben für eine Übernachtung möchte dort bleiben. Und so passiert, man Kauravas haben gesehen, die 5 Brüder und Mutter in der Nacht gekommen, haben gedacht, das ist die Pandavas. Und sie haben gegeben, entzündet, die Feuer. Aber das war nicht möglich. Und so alle 5 Brüder mit dieser Familie, Chandal-Familie, haben gestorben. So alle Duryodhan haben gedacht, oh, jetzt haben alle 5 Brüder gestorben und macht großes Fest. Aber dann haben wir gehört, dass das ist keine Pandavas, das ist der andere. Und so geht weiter. Und Krishna manchmal hat gekommen und hat gesagt, also bitte jetzt mach ein Ding, dass lass Yudhishthira zu König sein und das akzeptierten. Aber Duryodhan akzeptieren nicht. Dann einen Wettbewerb gemacht. Duryodhan, sein Onkel, hat gut gespielt die Dice. Würfelspiel. Die Dice, das ist nicht so wie Schach. Das ist die mit 3 von den Knochen gemacht und Punkte sind da. 3 und so muss würfeln und wie groß kommt. Wie groß Punkte kommt und er gewinnt so. Ein Spiel, so heute existiert es, heißt Pascha. Daba und Daba ist die Schach und Pascha ist dieses Würfelspiel. Und heißt Shakuni. Dieser Onkel von Duryodhan, ist ein Expert und gleichzeitig Betrug. So macht so Betrug, dass niemand kann verstehen, wie macht diese Sache. Und Wettbewerb gemacht und haben gesagt, okay, beten. Wann verloren Yudhishthira sehr interessiert zu spielen, dieses Würfel. Generell, das wäre auch eine Gewohnheit, wann jemand einen König oder Thronprinz sagen, ja komm, wir ein bisschen Würfel spielen. Dann muss akzeptieren. So wie manchmal man hören, dass das ist ein Schwertspiel. Wenn jemand sagt, komm, wir kämpfen zusammen, dann muss akzeptieren, ohne sagen, oh, ist ein Feigling. Und so auch akzeptieren und setzen und dann habe ich gefragt, wann du verloren, was machen. Dann hat er gesagt, okay, wann ich verloren,
Dann ich bin nicht mehr als König bleiben in diesem Königsreich. Ich bleibe mit 14 so Dörfern und ich bin dort wohnen mit meiner Familie. Dann habe ich das Spiel verloren. Okay, gut. Dann ich bin nicht mehr 14 Jahre, ich bleibe nicht mehr König und dann ich komme zurück und dann ich bin König. So gesprochen. Dann nochmal, ja, möchtest du nochmal spielen? Ja, okay. Und nochmal habe ich gespielt, vorspielen, ich habe gefragt, also wann du verloren, was gibt's? Okay, diese 12, 14 Dörfen gebe. Okay, dann nochmal verloren. Dann, drittes Mal, möchtest du spielen weiter? Ja. Okay, dann, man verloren, was machst du? Dann, ich bin Diener. Wir, 5 Brüder und Mutter, alle Diener zu dir. Verloren. So Diener gewesen. Dann habe ich gesagt, möchtest du jetzt spielen noch? Ja, noch einmal spielen und so. Dann habe ich gesagt, was waren verloren? Die 14 Jahre wir bleiben und 1 Jahr Aggatavas. Aggatavas bedeutet, so ein Ort muss verstecken, dass niemand wissen, wo ist diese Pandavas. Wann jemand sehen oder weiß es, wo, von dieser Gruppe, dann nochmal 14 Jahre muss gehen in Wald, dort bleiben. So, das wird die Entscheidung und dann habe ich gegangen, alle waren sehr traurig, die ganzen Subjects, die Leute und viele ältere Menschen, auch Dronacharya und die Bhishma, alle waren sehr unglücklich. Diese 5 Brüder sind immer mit Gerechtigkeit geboren und sehr gute benommen und diese Sache. Aber jetzt gehen alle 14 Jahre in Wald. So, das ist richtig traurig. So, aber trotzdem, alle 5 Brüder mit Mutter haben gegangen, vor 14 Jahren. Dann viele Sachen passiert. Die Dämonen haben attackiert und so. Und dann Bhima hat getötet, diese Dämonen, und seine Schwester geheiratet. Dann eine große Wettbewerb gekommen, dass wer ein König, er hat eine Tochter, heißt Draupadi. Dass welcher König oder Mann Bogen schießen, dass unten ist ein Eimer, dort ist das Wasser. Und dann genau dort muss gucken in Wasser, diese Widerspiegelung, paar Meter hoch, eine Chakra ist da. Das Chakra ist Tränen. Und dort ist ein Fisch ist da. Und wer kann dieser Fisch in Augen kann treffen? Viele Menschen gekommen, dass das Draupadi ist eine sehr attraktive Frau und auch Vater ist ein großer König. So viele Prinzen und alle haben gekommen. Niemand. Duryodhan, das 100 Brüder auch haben gekommen. Niemand. Dann Ende Arjuna hat geschossen und genau hat getroffen. Und diese Zeit in einem Wald, in einer Hütte wohnen 5 Brüder und auch mit der Mutter. Dann beide haben alle 5 Brüder haben genommen zu dieser Frau,
kein Platz, kein Palast. Und so habe gebracht dort, wo die Mutter und vom draußen schreien, Mutter, kommt raus, welche eine Geschenk wir haben gebracht. Guckt, dann Mutter weiß es das und so hat gesagt, alle 5 Brüder müssen nehmen diese Geschenk zusammen. Und so was machen 5 Brüder, hat geheiratet zu dieser Frau. Dann 14 Jahre ist vorbei, viele Sachen passiert. Dann noch ein Jahr auch abgegangen durch. Dann 15 Jahre später, alle haben gekommen zurück in das Königreich und dann habe gesagt, reklamieren, dass jetzt 15 Jahre ist vorbei, jetzt Yudhishthira sollte König sein, so bitte jetzt lass Yudhishthira diese Königreich. Duryodhana sagt, nein, ich gebe gar nichts mehr. Dann viele haben gesagt, 15 Jahre ist vorbei, 15 Jahre alle waren in der Wald, 1 Jahr auch Agatavas, wo Anonymum geblieben, so bitte, gib zurück diese Königreich. Nein, wir geben nichts. Dann haben gesagt, ohne Krieg, wir geben keine Millimeter Land zurück. Dann viele ältere Menschen mit Gerechtigkeit haben gesagt, Duryodhana sollte so nichts machen, das ist ganz schlecht und so. Aber Duryodhana höre niemand. Dhritarashtra manchmal sagt, okay, Duryodhana gibt diese, aber manchmal sagt, nein, du haltest diese Königreich und so. Das ist keine Lösung. Dann Ende. Krishna auch hat probiert, dass dieser Kampf, dieser Krieg, wie man kann aufhören und so, aber geht nichts. Duryodhana so eine stur. Er hat nie gehört. Er hat gesagt, ich höre niemanden. Ich kämpfe und wann die Pandavas gewinnen, denn Pandavas kriegt diese Königreich, wenn wir, dann wir bleiben hier. So ist die Situation. Dann alle 2 Parteien haben zusammengekommen in Kurukshetra. Kurukshetra, das gibt einen Ort, so 35 Kilometer von Delhi, von heute. Aber dort, nur Kurukshetra, habe nie gesagt, Dharmakhetra Kurukshetra. Das ist die erste Shloka in Bhagavad Gita, wann beide Parteien haben getroffen in Kurukshetra. Und dort ist die Frage gekommen, Dhritarashtra, Uvacho, Dhritarashtra fragst zu sein Premierminister Sanjay, heißt Sanjay. Zu ihm, er hat gefragt, Dharmakhetra, Kurukshetra, this is the Shloka here geschrieben. Erste Shloka from Bhagavad Gita. Dharmakhetra Kurukshetre Samo Beta Jujutsava Mamaka Pandavaschaivo King Kurvat O Sanjay. This is Shloka. Dhritarashtra fragt zu sein Premier Minister, O Sanjay, bitte sagst du mir, denn mein Sohn, mein 100 Sohn und die Sohn von Pandus und seine Freunde alle zusammengetroffen. Und was machst du jetzt? Das wäre die Frage. So, wir müssen jetzt vor dem diese Shloka kommen, metaphysische Richtung, wir ein bisschen sprechen. Ohne dieses Menschen denken, das ist eine
Cock and Bull Story. Was ist Cock and Bull Story? Unglaubliche Geschichte, das ist. Das ist eine Schrift, was ich auch Anfang, wann ich habe nichts meditiert, auch habe gedacht, das war eine Schrift, nur Krieg und sein Sohn ist sein Sohn, sein Sohn ist sein Sohn, so wie im Alten Testament, auch in der Bibel. Das war eine Schrift. So nachher langsam waren Kriya gekommen, meditieren, dann Kommentar habe gelesen, das ist dann anderes. So, this is the Königsreich. Königsreich, dort die zwei Brüder sind da. Zwei Propensities. Ja, kann Eigenschaften sagen, normale menschlichen Leben, das ist die Königsreich. Und dort ist die zwei Seiten. Ein ist die verhaftete Seite, andere ist unverhaftete Seite. Jede Menschen, wir haben diese zwei Teile. Ein ist verhaftet. Generell normale Menschen ist zu viel verhaftet mit den materiellen Sachen, mit dem Genuss und alles. Und andererseits manchmal unverhaftete, eine Zustand kommt manchmal. Die Leute nicht mehr so viel selbstsüchtig, möchte Hilfe andere, ein bisschen meditieren, in spirituelle Richtung gehen und so. Kommt beide Seiten. Aber unverhaftete Seite, Anfang, ist sehr stark. Verhaftete Seite. Ende immer unverhaftete Seite gewinnen. So, wenn eine Person ein tägliches Leben, eine Gewohnheit gehabt. Vorher, hat gekommen in Kriya oder in Meditation, das spirituelle Weg, sein Leben wäre aufstehen vom Bett, gehen ganz langsam, wie lang er möchte, kann schlafen und dann langsam aufstehen. Wann er muss Arbeit gehen, dann er muss aufstehen in eine bestimmte Zeit, dann vorbereiten und gehen in die Büro, arbeiten, kommen zurück und genießen am Abend. So eine regelmäßige eine Routine gehabt. Besondere eine sehr liebliche Leben in normale materielle Menschen ist. So hier oder in Indien auch. Die Leute möchten eine Tasse Tee nehmen und dann Zeitung kaufen und setzen mit Zeitung. Alle interessante Nachrichten muss lesen und Kaffee trinken oder Tee trinken. Und das war sehr interessant. Diese so eine Sucht. Das ist, dass viele Menschen wissen das. Viele Menschen wissen das, dass sie morgen aufstehen und eine Tasse Kaffee oder Tee und Zeitung ist so interessant. So, das ist eine Gewohnheitssache. Aber diese Person war gekommen, die möchte ein bisschen meditieren, eine Kriya machen oder spirituelle Weg gehen, dann kommt die Konfrontation. Sofort niedriger Geist ist irritiert. Oh, so lang, sie war so schön gemacht alles, in warmem Bett geschlafen und so lang möchte schlafen, dann aufstehen, langsam, dann Tee getrunken, dann Zeitung gelesen und jetzt früh muss aufstehen und alles waschen, dann setzen für Meditation und dann Mohamudra machen. Das ist so ein Trouble.
oh, so schönes Leben gehabt und jetzt alle Richtungen muss jetzt alle kontrollieren und alles aufstehen, regelmäßig setzen, Mahamudra und so. Das ist unmöglich. So nichts machen, dann Konfrontation. Und das ist genauso, dieser Hundebruder, dieser Dhritarashtra, jeder Name in Mahabharata hat eine Bedeutung. Dhritam Rashtrang Jena heißt Dhritarashtra. Dhritarashtra bedeutet, wer hat in diesem Königsreich, menschliches Leben, wer ist der König? Halten. Er ist Dhritarashtra, das ist Geist. Menschlicher Geist. Und menschlicher Geist, Anfang ist blind. Er hat keine Urteilkraft. Er kann nicht urteilen. Was kommt durch die Sinneorgane, Augen, Ohren, Nase, Mund und Haut, was Sinneorgane dann nehmen, das Geist genießen. Und das ist gut oder schlecht, er kann nicht entscheiden. Dieser niedrige Geist kann nicht entscheiden, morgen aufstehen und Meditation ist gut oder bleiben mit der Zeitung und Tee und Kaffee und so ein ganz normales Leben führen. Er weiß es nicht genau. Er ist mehr interessiert mit Gewohnheit. Ja, das wird so schön. Meditation, keine Ahnung. Erstes Mal weiß es nicht, was ist so. Aber bleibst mit dieser alten Gewohnheit. Und so er dann bringt, sage alles, dass ich sehe ein Ding, ich höre ein Ding, er so sagt. Dann die Intelligenz ist da, Intuition ist auch manchmal kommt und sagt was und man erzählt was, dann Intelligenz gibt die Entscheidung. Dass ja, das ist eine Blume, habe eine so Farbe und habe einen Geruch und so. Er kann nicht entscheiden. Und so, wenn in dieser blinde König Leute sagt, Wasser ist hoch, er sagt, Wasser ist hoch. Jemand sagt, Wasser ist unten, er sagt, Wasser ist unten. Er kann nicht entscheiden. Und dieser niedrige Geist hat hunderte Eigenschaften, Propensities. Das hunderte Sohn ist die hunderte Eigenschaften von diesem Geist. Von diesen hunderte Propensities oder Eigenschaften, meistens sind verhaftet und Negativeigenschaften. Paar sind Positiveigenschaften sind da. 2, 3. So diese 2, 3 gute Propensities oder Eigenschaften nachher haben gekommen zu in Pandavas Seite. Aber meistens sind ganz, ganz schlechte Eigenschaften. Und diese Eigenschaften 10 Seiten, 10 mal 10, so habe ich teilen, diese 100, 10 mal 10, diese hunderte Eigenschaften. Und das sind die hunderte. Und diese Eigenschaften verhaftet. Und diese verhaftete Eigenschaften steht immer in Vorderseite. Vorderseite von unserem Körper ist die verhaftete Seite. Augen, Ohren, Nase, Mund, alle diese Charakter, alle diese Materielle, sehr viel begeistert und verhaftet in der materiellen Welt. So erst die Augen oder erst die Ohren. Die Moment Ohren hören was, sofort Geist ist irritiert. Und dann gibt die Inspiration zu Augen, öffnen deine Augen.
gucken, wer haben gekommen. Von wem diese Stimme? Wer spricht diese Sache? So, sofort Ohren inspiriert zu Augen. Zum Beispiel in die Meditation. So oft jeder kann diese Erfahrung machen. Meditieren, Augen zu, konzentrieren, so plötzlich catch in der Türe ein Ton. Sofort Augen offen. Wer ist da? Nimm mal ein Auge offen. Wer ist da? Und wann Möglichkeit ist, dann habe ich gesehen, oh, er habe gekommen jetzt. Wir sind spät gekommen in Meditation. Und so viele Gedanken macht über diese Person. Und vergessen Gott diese Zeit. Und dann, den Moment habe ich gesehen, immer Augen gibt die Inspiration zum Mund. Man sagen, hallo, grüß Gott, wie geht's? Und so. Solange nichts kann sprechen, immer, was kann ich sprechen zu dieser Person? Lange Zeit, ich habe nicht gesehen. Aber er ist ein guter Mann, sehr interessanter Mann, so viel Spaß macht und so. Verschiedene Gedanken ist da und warten, wann Meditation ist Ende. Oder vielleicht, wann er jetzt geht, vielleicht hat er vergessen was draußen, so ich gehe sofort. Und sage draußen, hallo, wie geht's? Ja, geht so und so geht's weiter. So, this is the erste Attacke in der Meditation. Die Sinneorgane irritiert. Und dann auch von einer langere Zeit eine Freundschaft gehabt und so, oder eine Frau oder ein Mann oder ein Mann, eine Frau und so, eine Zeit war ein Freund oder Freundin und so, möchte einen Mann zur Arme nehmen. Und so, Haut ist wartet. So alle 5 Sinneorgane sind immer zusammenarbeiten und verhaftet. Und 5 Brüder ist versteckt in den Tunnel. 5 Brüder ist in die hintere Teile im Körper. Das ist die 5 grobstoffliche Elemente. Das ist so hier. Ältere Bruder Yudhishthira. Hier, Nackenzentrum. Yudhishthira bedeutet, wer ist ganz ruhig im Kriegfeld. Das bedeutet, in der Meditation, wenn man oberhalb dieses Nackenzentrum bleiben, dann er ist ruhig. Bis Herzzentrumsteuerung ist da. Aber im Moment, er ist oberhalb dieses Nackenzentrum. Dann er ist ruhig. Und so Yudhishthira Ort ist hier. Kann kontrollieren, egal welche Sache. But this is the situation, dass Augen irritiert, Ohren irritiert und so, aber wenn jemand im Obernackenzentrum bleiben, dann nicht mehr Irritation. Richtig, ganz ruhig bleiben. In dieser Situation. Dann die zweite, Vima. Vima heißt stark, Strength, Shakti, Herzzentrum, Luft, Atem. So, Atem ist unsere Kraft, stark. Ohne Atem keine Möglichkeit. Wenn Atem ist belastet, dann kein mehr Kraft, gar nichts sprechen, gar nichts bewegen, gar nichts. Von diesem Grund, er heißt Bhima, Pavan Putra. Vom Luft, er ist der Sohn vom Luft, Atem. Und dann, dritte, Arjuna, Arjuna. Wer ist immer gegen die Feinde und siegen, gegen Feinde, heißt Arjuna. Und Arjuna ist die Naval Center. Arjuna bedeutet auch Teja. Teja, auch ein Shakti. Und diese Shakti hat gekommen vom Indra. Nabelzentrum.
Nabelzentrum ist stärker als die Luft. Vor diesem Grund, dass ohne Nabelbewegung man kann nicht atmen. Vor diesem Grund, diese Bogenschießen, Atem richtig vom Nabel bis Fontanelle richtig schießen. Ohne Nabel, starke Nabel, ist nichts möglich. Das ist der Grund, Arjuna ist der beste, die Bogenschießer. So, unsere jede Atemübung oder die Kriya, wir machen, das Einatmen und Spüren, Luft geht nach oben bis Fontanelle. Das ist diese Ziel. Ziel ist Fontanelle und Bogen ist diese Wirbelsäule. Und diese Wirbelsäule, eine starke, gerade Wirbelsäule, ist ein Geschenk von einem auch starke Guru oder Mann. Das ist Gandiva. Und diese Gandiva haben wir von Parashuram. Auch eine sehr hochspirituelle Mann und er kann auch gut Bogen schießen und er kann kämpfen gut. Er hat gegeben erstes Mal diese Gandiv zu Rama. Dann vom Rama, dann diese Dynastie hat gekriegt. Ein anderer, das ist eine traditionelle oder eine Generation nach Generation, wer kriegt eine richtige Wirbelsäule. Und eine gute, richtige Wirbelsäule, man braucht, man fange an zu meditieren. Man kann nicht richtig gut setzen, gerade, dann diese Energie kann nicht gehen durch die Wirbelsäule. Und kann nicht richtig schießen, die Bogen. Also gerade halten, das ist eine perfekte Wirbelsäule, ohne Bandscheibenvorfall oder andere Probleme. Diese Gandiv ist eine sehr starke Bogen. Diese Wirbelsäule ist unsere Bogen und sollte ganz stark sein. Durch diese Bogen, man muss schießen. Und Atem ist dieser Pfeil. Atem symbolisiert die Pfeil. Verschiedene Waffen, diese Luftwaffen oder diese Pfeilwaffen, verschiedene Atemübungen. Und diese Arjuna, immer, wann eine Feinde kommt, Feinde bedeutet, ihr schlechte Propensities, eine negative Eigenschaften. Der Moment kommt, dann Arjuna schießen. Das bedeutet, nimm tief einatmen und ausatmen, 2-3 Mal, sofort diese Gedanken ist weg. Nichts mehr bleiben lang, diese Gedanken. Und so, er ist immer, das ist in die spirituelle Wege, das ist die Hindernis. Und dieser Charakter, so eifersüchtig oder Ärger, Scheinheiligkeit, alle diese Hunderte verschiedene, das sind die Feinde in spirituelle Wege. Das ist nur verhaftet in der materiellen Welt. Mit Emotion bleiben, Depression, Aggression. Alle diese Sachen sind die Hindernis in spirituelle Wege. Und so dort ist einzige, die Bhima habe eine Muschel, schlagen im Kopf und Arjuna mit Pfeil schießen. So geht weiter. Nakula ist Wasserelement, Kreuzbeinzentrum. Sahadeva ist Erde. So diese 5 Globstoffliche Element, Haupt 3
Akasche, Himmel oder Leere, Luft, Feuer. Und dies ist der Hauptelement, habe gebaut Wasser und Erde. Wasser habe gebracht, diese Luft, Wimmer und Original. Feuer und Luft zusammen habe gebracht die Feuchtigkeit. Und von Feuchtigkeit habe gekommen die Erde. Das ist die Schöpfung. 5 grobstoffliche Elemente. Und dann diese 5 grobstoffliche Elemente, jede habe eine Qualitäten, noch ein feinere Eigenschaften, so wie Sahadeva oder Erde, die feinstoffliche Qualitäten ist Geruch. Steißbeinzentrum habe Einfluss in unsere Geruch, das vielmal in Einführung, wir haben gesprochen. Dann zweite, Nakula Wasser, Element, feinstoffliche Qualität, heißt die Tanmatras, die Geschmack. Mit unserem Geschmack, dieses Zentrum habe einen Einfluss. So viele Menschen in dieser Welt gibt, diese 2 hier waren Wirbelsäule gebrochen. Die Nerven, viele feinere Nerven sind da in der Wirbelsäule, man gebrochen. Dann man kann verloren Geschmack und Geruch und auch die gelähmt geworden. Das gibt viele Menschen. Dann dritte, Nabel, habe Einfluss mit unserer Sehkraft. Verdauungsorgane sind da, mein Leber ist nicht in Ordnung, mein Bauchspeicheldrüse ist nicht in Ordnung, dann Menschen verloren Sehkraft. Meisten, viele andere Gründe sind da, aber meisten Menschen verloren die Sehkraft, mein Leber ist nicht in Ordnung, Bauchspeicheldrüse ist nicht in Ordnung. Das kann sein auch ein Erbschaft. Der Vater, Mutter haben auch ein schwache Augen, Kind kann auch ein schwache Augen haben. Das ist möglich. Aber von diesem Grund, man kann sehen, die Diabetiker, im Moment kommt die Zucker in Blut, sofort Sehkraft reduziert. Je mehr langer geht die Diabetik weiter, Bauchspeicheldrüse funktioniert nichts mehr, nichts Richtung Insulin produziert oder kann halten, das ist verschwunden durch Urin und dann man verloren Sehkraft. Und das ist die eigentlich Einfluss auch astrologische Richtung Sonnen. Sonne und auch ein Teil im Genitalbereich ist die Venus. So beide von Sonne und Venus ist nicht in Ordnung. Dann ist ein Nierenproblem oder Urinalproblem und dann kommt die Augenproblem. Herzzentrum ist das Gefühl, Bhima, Gefühl. Man berühren oder dieses Gefühl kommt von der Luft. Wenn Luft nichts gewesen, dann dieses Gefühl, heiß oder kalt, hart oder weich, ist nichts möglich, man spüren. Und dann Yudhishthira, die Nackenzentrum, habe Einfluss in unsere Hörkraft. Hörkraft kommt vom Nackenzentrum. 2 Nerven, Hörnerven, ein vom rechten Seite nach linke Ohr, andere vom linken Seite nach rechte Ohr habe gegangen im Kreuz. Von diesem Grund im Nackenzentrum hier eine falsche Bewegung immer macht die Schwierigkeiten.
sofort Kopfschmerzen, so viele feinere Nerven sind da und Platz ist sehr eng. Aus diesem Grund hektische Bewegung im Nackenbereich immer macht sie Probleme. Dann kommt die Bandscheibenvorfall erste. Und von dieser Zeit, Bandscheibenvorfall, langere Zeit, wenn man trotzdem nicht aufpassen, dann kommt ständig Kopfschmerzen. Dann hier Wacken, auch Schmerzen. Arme, Hände, Schmerzen. Und es ist sehr unangenehm. Wenn so geht weiter, dann auch die Leben ist nicht so. Immer eine unangenehme Tag und Nacht eine Kopfschmerzen ist da. Und so, das ist nichts in Ordnung. So dort, man muss aufpassen. So, das ist die 5 Brüder. Jetzt Atma. Wir sagen Krishna. Oder Christusbewusstsein. Hier in 6. Kirche oder in verlängertes Mark. Hier Krishna und die 5 Brüder Direktkontakt. Alle Körperteile sind verbannt. Ganzer Körper ist verbannt von der Atma. Ganzer Körper ist die Atma brauchen zu arbeiten in dieser materiellen Welt. So alles sind verbannt. Alle Nerven, Muskeln, alle negativen, positive Eigenschaften, auch alles sind Atmas verbannt. Aber Atma ist zufrieden, wer hören zu Atma. Wer nicht hören, dann Atma ist nicht zufrieden. So wann Kurukshetra Krieg passiert, dann von beiden Seiten habe ich gefragt, welche Richtung zu gehen. Klar, Atma kann nicht eine Seite gehen. Beide sind verbannt. Und so, Atma sagt, ich bleibe neutral. Ich bleibe neutral. Dann, hat gesagt, ein Ding ich kann geben, wer möchte, ich habe viele Soldaten, die Körper zählen. Ich habe viele Soldaten, ich kann geben, diese Soldaten, wer möchte. Und wer kriegt die Soldaten, ich bin nicht diese Seite. Ich gehe dann andere Seite, aber ich bleibe neutral, ich nehme keine meine Waffe. Vielleicht nur in sein Wagen setzen. Trotzdem die 100 Sohn besondere Duryodhan weiß es, der Krishna ist sehr stark. Wenn in einer Seite 11 Millionen Soldaten sind da und allein Krishna ist genug. Sein Sudarshan Chakra ist so gefährlich, er kann nur schneiden den Kopf. In einer Minute den ganzen Kopf schneiden. Das weiß es das. Aber trotzdem direkt Atma oder Krishna kann nicht in eine Seite teilnehmen. So, er wäre auch ein bisschen diplomatisch und habe gesagt, okay, ich entscheide morgen. Morgen Yudhishthir auch kommen in mein Haus und Duryodhan, er auch will kommen in mein Haus. Zu wem ich sehe erst zu wem sein Gesicht, ich sehe erst, ich gehe in diese Seite. Und so er weiß es das, von diesem Grund, von seiner Kopfseite, welche Seite sein Kopf, er hat einen wunderschönen Stuhl organisiert. Sehr viel Dekoration und schön einen Stuhl haben gelassen.
Und weiß es, der Duryodhana kommt dort sitzen. Und ganz ordinäre, schlechte Stuhl gelassen, von wo sein Fuß ist. Und so Duryodhana erst gekommen und Krishna schlafen. Und sofort in dieser Stuhl, schöner Stuhl setzen dort. Dann langsam Yudhishthira gekommen, das ist der einzige Stuhl wäre dort. Und so setzen dort. Und Krishna langsam vom Schlaf Augen öffnen. Oh, Yudhishthira, my friend, wann hast du gekommen? Und dann sofort von hinten durch oh, du bist auch da. Ah, okay. So, also, ich habe gesehen, erst Zeichen geschickt und so, ich muss halten mein Promise oder was, the word. Versprechen. Dann Duryodhana hat gesagt, okay, gib mir alle Millionen die Soldaten. Es hat richtige Zeit für den Krieg, alle Soldaten geht bei dir, das ist kein Problem. Ich habe gegeben mein Wort, so bleiben. So this is the part character, Hauptcharakter in Bhagavad Gita, in Mahabharata. So this is the situation general in the meditation, so passiert. The Dharmokshetra, Kurukshetra. Dharmokshetra is diese Teile. Und Kurukshetra ist unten. Kuru heißt Action. Was ganze hier untere Teile ist Material Action. Aber beide Feld sind da. Dharmokshetra, the spiritual field und Arbeitfeld. In diesem Feld habe gesagt. Und dort die Frage gekommen vom Dhritarashtra, dem blinden König, dass mein Sohn, diese hunderte Eigenschaften, negative Eigenschaften in einer Seite und andere Seite 5 Sohn von Pandus zusammengekommen und auch viele in dieser Gegend, alle König, alle bekannte Menschen, viele Held, beide Seiten haben geteilt. Wie ist die Charakter, so haben wir gegangen. Und warten, der Krieg fängt an. Vorher, wann Krieg fängt an? Das ist die nächste Shloka kommen, aber ich nur eine Erklärung. Dass die Moment Menschen setzen für Meditation und dann diese Sache kommt, das ist die Störung. Dort erste Moment in niedriger Geist diese Gedanken kommt. Nein, diese die so eine Gewohnheit und so lange ich mache diese Sache und so. Nicht nur die Zeitung lesen und so. Ich auch mache ein paar Sachen. Ich gehe in meinen Garten, meine Blumen sehen. Ich gehe, ein paar Tiere sind da in mein Bauernhaus. Ich muss auch ein bisschen Besuch die Tiere, ein bisschen feeden und verschiedene in menschliches Leben, verschiedene Sachen, man ist beschäftigt. So alle diese Sachen beim Meditieren, dann geht nichts in Ordnung. Ich muss diese Zeit muss wechseln oder gar nichts machen oder ein Angestellter halten und so geht. So, das ist der erste Moment, eine unruhige Situation kommt. Und dann langsam an diese Sache überwinden. Dann erster Moment. Gut Atemübungen gemacht und so, bisschen Ruhe gekommen. Und dann kommt jede 5 Brüder
habe eine bestimmte Horn. So vorher der Krieg fängt an, diese Horn, jede blasen. So, jede Chakra habe einen Ton. Jede Chakra habe einen Ton. Diese Ton, nachher kommt die Erklärung, was ist die Bedeutung, welcher Ton das ist. So, wenn man meditieren, bis kein geistige, ruhige Zustand kommt, dann dieser Ton man kann hören. Der erste Ton kommt von dem Steißbeinzentrum. Und ein Ton immer steht. Das ist der Anahata-Ton, ununterbrochen Ton, was man ersten Moment setzen, paar Mal hören vom Steißbeinzentrum, diese Ton, und dann ein ständig Ton steht vom Herzzentrum. Dieser Ton hören. Und dann langsam, wenn man in 6. Chakra kann gut stehen bleiben. Nicht mehr so viele Gedanken oder nicht so viel Ruhelosigkeit, dass vom einen Gedanken nach anderen Gedanken diese Konzentration geht weg, dann man kann hören den Ton vom die Flut von Krishna. Eine Flut. Genau ein Flut. Aber das kommt später, das ist ein feinere Ton. Und dann kommt vom Fontanelli, dieser Ton kommt, wann Samadhi kommt. Vor dem Samadhi ein Ton kommt, das ich sage nicht, und das kommt. Man automatisch sprechen mit Lehrer und dann weiß es, was ist das. So, jede Chakra, jeder Bruder habe eine Muschel oder ein Horn. Und vor dem dieser Krieg fängt an, wenn ein Bruder ist aktiv geworden, dann diese Muschel spielt, blasen. Und dann weiß es von diesem Ton, dass welche Chakra jetzt reagiert. Und gleichzeitig Licht, Schwingung, alle diese Sachen, dann kommt. Und das ist jeder ein Freund König von den Pandavas. Das ist der spirituelle König. Wer bringt alle diese Ton, die göttliche Ton. Das ist die Zeichen. Und das ist eine spirituelle König. Viele haben gekommen mit Yudhishthira oder mit dieser unverhafteten Seite teilgenommen. Dass diese Leute, dieser König möchte eine Königsreich mit Unverhaftung sein. Und alle kennen die Charakter von den Pandavas und diese anderen hunderte Brüder von Kauravas. Und so alle möchten in Pandavas Seite gehen. Und Parkönig, wer ist auch verhaftet, Schlechte, abgegangen, teilnehmen zu dieser verhafteten Seite oder von Duryodhana oder hunderte Brüder Seite. Und dort in die zweite Shloka ist alle die Name und die welche Qualität habt ihr gegeben. So, this is ein Subjekt, geht nicht so schnell. Das braucht Zeit. Alles genau, was dieser Kommentar, wenn man möchte hören, viele andere Sachen, das ist eine spirituelle Krieg. Ein normaler Krieg mit dem Maschinenpistole oder so, Atomkrieg und so, das ist total anders und geht schnell weg. Aber das ist ein spiritueller Krieg. Das geht langere Zeit. Minimal von der göttlichen Ebene 18 Tage gegangen. Und 18 Tage ist
nicht menschliche Zeit. 18 Tage ist die göttliche Zeit, die ist sehr lang. Und so, man braucht die Zeit